Ein jeder, der uns Sachsen kennt, bewundert unser Temperament. Und weil wir feurig sind wie Wanzchen, verzichten wir auf Stimulanzchen wie Opium und Kokain und gar das schnöde Koffein. Was rinnt durch unseren Sachsenhals? Zigorie, Gerstenbrand und Malz. In einer Tour, ja, seit Dezenchen, entströmt den Zwiebelmustergänchen ein Mokka-ähnliches Parfümchen. Wir schaffen's ohne Kaffeehaar, denn unseren echten Blümchen, den macht uns keiner nach. Zweite Strophe. Uns Sachsen triffst du überall, rund um den ganzen Erdenball. Uns Sachsen triffst du allerorts, uns triffst du nordwärts an den Fjords, uns triffst du unterhalb im Süden, uns triffst du an den Pyramiden, in Hiddensee, in Palästina, in Wladiwostok und in China, mit dem Handgepäck, im Schächerhemd, die Hüte vor den Bauch geklemmt, denn unser Vorbild ist Karl May. Er schlummere sanft im Sargefahr. Old Shatterhand, Juchai, den macht uns keiner nach. Dritte Strophe. Latein und Griechisch kannst du lernen. Und wär die Gegend noch so fern und wär es gar im Land der Wilden, du kannst dir deine Sprache bilden mit Böhlmann, Blöds und Langscheid. Und hast du nicht genießend Zeit, dann rat ich dir in aller Güte, nimm Ulsteins Worte in der Tüte. Doch keiner, mach er noch so ringen, wird 1006 springen. Wir haben schon manchen so erschreckt, dass er wie tot zusammenbrach. Denn unseren sächsischen Dialekt, den macht uns keiner nach. Letzte Strophe. Die Monarchie, das ist ein Ding. In England haben sie ihren King, die Perser titulieren ihn Schah, und zeigt er sich, brüllen sie Hurra. In Schweden, in Belutschistan, in Spanien, in Afghanistan, wohin man hinguckt, Samrechenten, die Herrschaft in bewährten Händen. Das unserer Abschub ist gemeine. Nun machen wir unseren Dreck alleine, von Gätschen Broda bis nach Benig. Der Republik ist eine Schmach, denn unseren guten König, den macht uns keiner nach.